So, gut, meine Bon habe ich gesmoked. Das sollte die Zeit gewesen sein, die es braucht, um da alles im YouTube starten und so. Wie immer, in dem Fall sind wir jetzt online und ich würde sagen, Sali miteinander und herzlich willkommen da bei mir, im Green Jay. Natürlich wieder mit Yu-Gi-Oh! Für das Sender eingeschaltet. Und heute machen wir es so, dass ich ja jetzt da über die Einzelspielerkampagne da, habe ich ja jetzt da schon mal ein bisschen so vorgespielt so und habe da mal ein bisschen Cash gesammelt so. Und mit dem Cash, da, das seht ihr dort oben, unter meinem wunderschönen, gut überlegten, richtig nice Namen, Green J420, seht ihr dort die 35.369. Und zumindest 35.000 davon können wir mal ausgeben. Und ja, schau da, der kostet sogar nur 200, dann können wir noch ein bisschen mehr ausgeben. Und ich würde sagen, wir fangen damit an, dass wir überall mal für 1000 kaufen, oder? Ja, sagen wir wir kaufen überall 3, dann sind es bei allen 1200 mal. So, auf jeden Fall. Fangen wir mal an, oder? Jawohl, ich will bei dem Mai kaufen. Gedankenkontrolle. So, so. Okay. Also, dann machen wir doch mal, da schauen wir doch mal alle durch. Ich habe mir jetzt gerade kurz überlegt, soll ich jetzt wirklich alle vorlesen, aber ja, für das sind wir da, oder? Also, Gedankenkontrolle, eine Zauberkarte, die wir bekommen haben. Wähl ein Monster, das den Gegner kontrolliert. Bis zu der Endphase übernimmt Kontrolle über das gewählte Ziel. Aber es kann weder einen Angriff deklarieren noch als Tribut angeboten werden. Was ich kann, dort das Ding einfach nur in Verteidigung setzen. Oder in Angriff setzen. Halt einfach, ich kann die Position davon ändern. Aber mehr kann ich damit nicht machen. Das finde ich jetzt nicht so die geilste Karte. Dann habe ich bessere, wo ich Kontrolle kann übernehmen und damit machen, was ich will. Das ist natürlich relativ viel angenehmer. Dann benutze ich sie eben meistens zum sie opfern. Das ist naja. So eine Kappa, die kennen wir ja noch von Harry Potter so. Da sind vorgekommen bei zauberhafte Tierwesen und wo sie zu finden sind. Im zweiten Teil, Grindelwalds Verbrechen. Dort sieht man einen in der Badwanne hocken. Und dann... Also, ja, ihr seht ja, Angriff 400, nicht so toll, ist eher in Verteidigung. So eins, was ich in dem Fall meistens brauche. Am Anfang und zum Opfern. Und zum den Gegner irreführen, weil er nicht weiß, was ich da lege. Weißt du, wenn ich so verdeckt Verteidigungsposition, ja, ist schon geil, oder? Ist so Gangster. So, jetzt muss ich da aber mal feister zutun, es wird langsam wirklich arschkalt da rein. So, und dann haben wir da noch eine Fallenkarte. Aktiviere die Karte nur, wenn du ein amazonisches Monster, das du kontrollierst, wenn ein amazonisches Monster, das ich kontrolliere, ein Monster vom Gegner durch den Angriff zerstört und auf den Friedhof leitet. Beschwöre ein amazonisches Monster von der Stufe 4 oder niedriger als Spezialbeschwörung von meinem Deck. Okay, also das ist dann für das Amazone-Dings da, wo die andere da benutzt. Ja, also, okay, alles klar. Und dann, was machst du da? Jedes Mal, wenn ein Spieler ein Monster mit einer Ausrüstungszauberkarte ausrüstet, erhöht die Life Points von dem Spieler um 1000 Punkte. Ah, okay, okay.
Außerdem jedes Mal, wenn Ausrüstungskarte Ausrüstungszauberkarte vom Spielfeld entfernt wird, erhaltet der Spieler, der die Ausrüstungszauberkarte kontrolliert, 1000 Punkte Schaden. Okay. Interessant. Interessant. Okay. Okay. Das ist gar nicht schlecht. So könnte ich eben, wenn ich gerade bös starke Monster draussen habe und die dann auch noch aufpimpen mit irgendwelchen Ausrüstungskarten, dann könnte ich so natürlich meine Life Points dazu noch erhöhen, dass falls der die Viecher dann trotzdem irgendwie zerficken kann. Ah gut, nein. Es bringt so ja gar nichts. Dann habe ich halt einfach nur so, haha, ich habe höhere Life Points, die Scheiße, die Karte. Obwohl, nein, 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 ja, so kann ich natürlich besser Life Points zahlen, so, wenn ich da irgendwie muss etwas dafür, so, ja, egal, egal, so schlecht ist sie nicht, aber man muss vorsichtig sein damit, weil sie kann dir halt auch böse Schaden machen, also, ja. Also sie kann dir halt komplett alles Schaden machen, was sie dir gegeben hat. Das, ja, I don't know. Aber wir haben einen Zuschauer und kommentierten Kommentar von kommentierenden Kommentator. Die kommentierenden Kommentare schreiben. Haben die jetzt nicht damit gerechnet, hä? So, also. Meine Kanal, dieses Video, wo ich mache gerade. Mumu, was geht, Jay, du niedriger Mensch, du. Willst du jetzt zum Pimp Daddy aufleveln? Ja, Brudi, sieh her, Alter, sieh her. Dann haben wir da noch eine für den Angriff, Stufe 4, also auch wieder eine, wo man nichts muss opfern, genau wie der da. Haben aber ja keinen Effekt, ganz im Gegensatz zu der, die schwarze Magierin Kuran. Und zwar, während deiner Standby-Phase fügt der Life Points von dem Gegner für jedes Monster auf der Spielfeldseite von dem Gegner 300 Schaden zu. Das ist geil. Nice Karte, Alter. Und dann haben wir da noch so ein Fusionsmonster aus dem Triakadon und Flammenviper. Alles klar, interessant. Und wir haben noch da, so Live-Chat. Hat mir doch jetzt gerade noch etwas angezeigt. I don't know. Egal. So. Also. Dann. Ja, das ist toll. Was habe ich jetzt überlegt? Nächstes Pack, ja. Mein Controller spinnt gerade um. Schaut, wartet, ich habe jetzt gerade angelegt. Ich habe jetzt in beiden Händen das Feuerzeug. Hört euch das an. So. Da hin und da. Ich mache nichts mit meinem Controller, der macht das von allein. Das so zum euch beweisen. Ich mache nichts da. Wie gesagt, ich kann immer noch beide Feuerzeuge in der Hand. So. Diese. Ja, ist interessant, was der macht. Was übst du? Hallo? Okay. Ich habe jetzt mal da den einen Stick so ein bisschen aufgezogen. Keine Ahnung, spinnt irgendwie gerade Licht um. So, auf jeden Fall, jetzt da das zweite Pack von ihr. Ja. Mal schauen. Oh, wir haben nochmal so ein Praktikal bekommen. Und dann haben wir da am Ende des Damage Steps, falls diese Karte angegriffen hat oder angegriffen wurde, dein Gegner zieht eine Karte. Super toll, dämlicher Effekt. Ja, obwohl es kann ihn halt je nachdem dazu zwingen, dass er Karten abwirft. Also, dass er muss anfangen Karten abwerfen, was natürlich auch gar nicht mal so schlecht ist. Ja, okay. Ist interessant. Ich finde es gleich ein bisschen ein doofer Effekt, aber
Ja, wieso nicht? Ist interessant. Kann man sicher etwas Interessantes damit machen. Also das Gute ist natürlich auch, man muss nichts dafür opfern und sie hat einen scheiß hohen Angriff, 2400, ist geil, Alter. Das ist nice. Wenn die Karte durch Kampf zerstört und auf den Friedhof geleitet wird, du kannst in einer Hand das Insektenmonster mit 1000 oder weniger Defense von dem Deck hinzufügen. Das ist nice, weil eben, das ist dann zum Beispiel das da. Das hat nämlich null Defense und das könnte ich mir dann einfach so rausholen und dann hätte ich Baba Angriff. Und für das da muss man auch nichts opfern natürlich und dann haben wir da die volle Karte. Schaden durch Karteneffekt, der dem Spieler, der diese Karte wo am Spieler, wo die Karte kontrolliert, bis zu der Endphase vom Spielzug zugefügt wird zu null. Okay, das ist angenehm. Cool. Also durch Karteneffekt kann ich mit der da keinen Schaden nehmen in dem Spielzug, wo ich sie setze. Das ist angenehm teilweise. Und was hat es mir jetzt da wieder angezeigt? Ich sollte das vielleicht einmal anschauen, was mir YouTube anzeigt. So. Gut. Ja, jedenfalls, so. Dann. Es Tigerli. Oh, der ist ja süß. Amazonischer Tigerbaby. Oh, wie süß. Was macht es? Der Name dieser Karte wird zu amazonische Tigerdame, solange sie auf dem Spielfeld oder im Friedhof liegt. Falls ein amazonisches Monster als Normal- oder Spezialbeschwörung auf deine Spielfeldseite beschworen wird, solange... Wichser! Scheiß Controller. Äh, solange sich diese Karte in deiner Hand befindet. Solange sich die Karte in meiner Hand oder in meinem Friedhof befindet. Du kannst die Karte als Spezialbeschwörung beschwören. Du kannst den Effekt von amazonischen Babytiger nur einmal pro Spielzug verwenden. Erhaltet für jede amazonische Karte in dem Friedhof 100 ATK. So. Und also, was macht's dann, wenn es zu amazonische Tigerdame wird? Ich verstehe es nicht ganz. Also, ist sie dann stärker oder wie? Also, auf jeden Fall, wenn ich schon viel amazonische Dinge verloren habe, dann ist der nicht schlecht. Aber, naja, ich verstehe es gleich nicht ganz. Aber wir schauen es uns an, wir werden es irgendwann mal benutzen und so, jetzt haben wir da den Zombie heim. Das ist das Zombie-Monster natürlich. Das ist immer brauchbar für Zombie-Decks. Und muss man guterweise natürlich auch nichts dafür opfern, genauso wenig wie der. Der Wächter von Bau sieht auf jeden Fall schon mal nice aus so. Das Schwert kommt mir bekannt vor. Ist doch das, was da auf der Fallenkarte, auf der Zauberkarte, die wir vorher gezogen haben, auch darauf ist, oder? Äh, kann nicht beschworen werden, es sei denn, du kontrollierst eine offene Bau wundenreißende Flammenberge. Okay. Spezifisch eine Karte, okay, wo man nichts sagt so. Wenn diese Karte ein Monster deines Gegners durch Kampf zerstört und auf den Friedhof legt, sie erhält 1000 ATK. Annulliere die Effekte von Monstern, die durch Kampf mit dieser Karte zerstört werden. Okay. Ja, werden die Effekte von diesen Monstern im Normalfall nicht sowieso aufgehoben, wenn sie zerstört werden. Ist bis jetzt zumindest immer so gewesen, aber kann ja sein, dass es später dann so Viecher gibt, wo der Effekt dann bestehen bleibt und mit der kann man sie dann lösen. Das ist also auch nicht schlecht. Wenn es jetzt wirklich, wie ich mir das jetzt gerade so zurecht
geleitet habe, die Viecher gibt, die so einen Effekt haben, der bestehen bleibt. Eben, dann ist sie nicht schlecht. Dann die Fallenkarte da, Gewaltowandler. Okay. Wähle ein offenes Monster, das dein Gegner kontrolliert. Seine ATK und Defense werden zum Doppelten seiner derzeitigen Attack und Defense, aber es kann nicht direkt angreifen. Wow. Okay. Ähm, Das ist nicht schlecht, wenn ich eine Karte habe, um am Gegner seine Monster zu klauen. That's nice. That's nice. Ja, dann kann man sie so aufrüsten und sie ihm klauen und dann ist sie deins und ist fett Baba und dann kannst du dann damit nachher angreifen. So. Ist doch geil. Also du aktivierst sie im Zug vom Gegner und dann kann er dich mit dem Viech schon mal nicht attackieren. Und wenn er jetzt zum Beispiel irgendwie so ein... Also gehen wir jetzt mal von einer Situation aus, der Gegner hat gerade irgendwie da das Slifer oder so auf der Hand und oder auf dem Spielfeld und er dürfte mich angreifen und das heißt, er hat schon mal 4000 Attack und Defense und dann dann spiele ich die Karte, dann darf er mich in dem Zug mit der Karte nicht angreifen, aber sie hat 8000 Attack und Defense. 8000. Und dann lege ich meine Karte, wo ich sie ihm klauen kann, und ich nehme sie ihm einfach weg. Und das mache ich dann als erstes in dem Zug, wo ich dann dran bin. Weil er mich ja nicht hat können angreifen mit dieser Karte. Und dann habe ich sie ihm geklaut und dann habe ich eine übelst ultra krasse, kranke, sicke Karte. Und was hat Momo kontrolliert? Was zum Teufel machst du? Was ich mache? Äh. Nicht wegen? Wo ist das Problem? Hä? Tönt da irgendwie etwas komisch oder was? So. Okay, nein, alles gut. Wo ist das Problem? Ah, und du weißt, wie das Lifer funktioniert. Hä? Was laberst du? Nein, weiß ich nicht. Ich habe ihn als Beispiel genommen, weil er 4000 ATK und Defense hat. Ich habe ihn als Beispiel für die Karte genommen. Du, was? Hä? Für das muss ich nicht wissen, wie er funktioniert, Alter. Ich habe ihn als Beispiel genommen, nur weil er stark ist. Nicht weil er irgendwie da Angriff und so hoch hat. Eben genau aus dem Grund. Sorry, ich bin da gerade ein bisschen abgelenkt, Entschuldigung. Irgendwie habe ich das Gefühl gehabt, dass da etwas in meine Bon rein ist. So, reingeht. Hallo? Ist da etwas drin? Hallo? Sieht nicht so aus. Ist nicht reingeht. So. Gut, apropos Bon, it's Bon time. So, ich gehe da noch schnell in die Party.
So, gut. Wo ist das Problem? Was hast du für ein Problem? Ich bin 10 Minuten weg und du bist da die ganze Zeit nur über die Karte am Reden gewesen. Ach so, das ist das Problem. Ja, ich muss Ja. doch auch zeigen, dass ich checke, was die Karte bringt und erkläre, was die Karte bringt für die, die es nicht checkt haben. Ja, okay. Und ich muss ein bisschen klug scheißen, damit ich ein bisschen wach werde. Was willst du? Problem oder Ja, so? wegen So, Slifer, letztes Mann, Pack wegen von Slifer. ihr. Wegen Slifer. Ah, und du weißt, wie Slifer funktioniert. Ja, genau. Ja, Ach komm schon, nicht so natürlich. depressiv. Natürlich weißt du das. Keine Ahnung hast du. Nicht so depressiv. Keine Ahnung hast du. So. Dann haben wir da wieder Okay. eins, wo ich natürlich nichts muss opfern, was sehr schön ist. Insekt. Wenn die Karte durch Krampf zerstört und auf den Friedhof geleitet wird, du kannst in deiner Hand ein Insektenmonster mit 1500 oder weniger Attack von deinem Deck hinzufügen. Angenehm, angenehm. So, dann. Ja, haben wir eine mit 7 Sternen, wo man leider 2 Karten muss dafür opfern. Oh, ich werde immer besser, was die Flüge angeht. Nur kurze Oh, Frage. ich verwünsche dich schon noch, glaub mir. Irgendwann habe ich dich gefickt. Irgendwann, du Drecksviech. Ich komme dir immer näher. Ja? Kurze Frage. Jetzt wegen den Battle Packs und so. Ja, Versiegeltes Spiel, was heißt das überhaupt? das habe ich keine Ahnung. Ich habe mir das auch Okay. noch nicht angeschaut. Mache ich dann irgendwann mal in einem Stream. Okay. Falls die Karte das Monster in offener Angriffsposition Ja, was wo machst du das überhaupt deines auf? Gegners Kartengeschäft, okay. ja genau. Deines Gegners als Angriffsziel wählt und das aha, ich will sie auf Schweizerdeutsch sagen. So, und das Monster nicht durch den Kampf zerstört wird, kann die Karte das gleiche Monster nochmal angreifen. Oh, geil! Okay, interessant. Der Effekt kann nur zweimal pro Spielzug verwendet werden. Aha. Aber, aber wenn es jetzt nicht zerstört wird, dann zieht es ihm dann das doppelt ab? Oder zieht es ihm das einfach zweimal der gleiche Ding Äh, ab? Weil ich meine, es bringt dann ja nichts, wenn es es doppelt angreift und halt einfach kein Damage macht. So. Obwohl, ja, klar, zwar, wenn es irgendwie so ein Effektmonster ist, so, irgendwie genau, so oder kein durch eine Angriff Falle geschützt nimmt. ist. Voll. Wo dann aber dafür den Gegner so den Schaden als Damage direkter berechnet, ja. Life-Point Schaden bekommt, genau. So ein Genau. Viech habe ich nämlich auch schon mal gehabt beim Gegner. Das weiß ich Maximilian noch. Pegasus hat ja da auch Zauberkarte da gehabt, Fallenkarte. Wo sein Ah. Monster wie unzerstörbar gemacht hat. Ah, ja, genau. Ah, für das ist natürlich geil, Alter. Das ist aber hammergeil, der Effekt, Mann. So, dann der Heuschreckenschwarm. Was macht der? Einmal pro Spielzug. Du kannst die Karte in die verdeckte Verteidigungsposition ändern. Wenn die Karte als Flip-Beschwörung beschworen wird, wähl ein Zauber oder Fallenkarte, wo den Gegner kontrolliert und zerstört das gewählte Ziel. Sehr geil. Sehr geil, Bro. Dann. Und das Geile an dem, ich muss auch nichts opfern dafür natürlich. Moment. Ich kaufe mir jetzt mal einfach alle Karten vom Großpapa. Gut, bin wieder da. Baby. So, dann Wächterin von Kajest. Seeschlange. Interessant. Effekt.
kann nicht. Ich will immer den Effekt auf der Karte lesen, weil ich mich so daran gewöhnt bin, eine scheiß Karte in der Hand haben und den Effekt gerade dort drauf zu lesen. Aber ich muss immer da über switchen schnell zu dem Bild da und dann kann ich lesen. So, ja. Kann nicht beschworen werden, es sei denn, du kontrollierst ein. Jetzt lese ich schon wieder in Hochdeutsch, weil es halt einfach viel, viel einfacher ist, als jedes Wort, das man liest, einfach direkt, während man es liest, auf Schweizerdeutsch zu übersetzen. Also, kann nicht beschworen werden, es sei denn, du kontrollierst ein offenes Kajesch-Zepter der Stille. Aha. Die Karte bleibt von Zaubereffekt unberührt und kann nicht als Ziel für Angriff gewählt werden. Sie haltet den Gegner aber nicht davon ab, dich direkt anzugreifen. Eben, das ist jetzt genau wieder so eine wie da die andere. Wie da der Maximilian hast du gesagt, gell, hat die Karte, oder? Oder ist es auf den Sack Pegasus. gegangen? Ja, Keine voll. Ahnung, ich weiß Der es nicht. Pegasus, ja, ja. Maximilian Pegasus, that's his name. Und die Karte hat eben genau das Gleiche. Die bleibt liegen, du kannst sie nicht als Ziel. Ah nein! Ich könnte die gar Nein, nicht mit dem da angreifen. Man kann sie nicht als Ziel auswählen für den Angriff. genau. Interessant. Das Ding ist, Pegasus hat eben eine Fallenkarte gehabt, wo alle seine Monster quasi geschützt hat. Aber dafür halt der Angriff direkt auf seine Life-Points kassiert hat. Ja. Ja, dann kann man es gleich wieder mit ihm vergleichen. Super, danke, hast mir den Arsch gerettet. So. Ich bin jetzt gerade der Großvater seine Karte alles am versuchen voll zu machen. Ah, okay. Und jetzt zweimal Exodius, der verbotene Lord oder so etwas bekommen. Schön. Noch keine Karte von Exodia, aber dafür Exodius. Ah, schön. So, dann, vergessener Tempel der Tiefe. Solange die Karte auf dem Spielfeld liegt, wird ihr Name zu Umi. Ah, ja was? Oh, cranky shit. Oh, fuck, Bro, böse. Ich habe Umi bekommen. Quasi Umi, ja. Ja, du kannst ein Monster vom Typ Fisch, Seeschlange oder Aqua von der Stufe 4 oder niedriger wählen, wo du kontrollierst verbandsgewählte Ziel während deiner Endphase. Beschwör die Karte durch den Effekt verbannte Monster als Spezialbeschwörung. Beschwör die durch den Effekt verbannte Monster als Spezialbeschwörung. Das heisst, ich kann die auf den Friedhof legen und sie dann einfach wieder rausholen. Okay. Ja gut. Ja, interessant. Aber bei einer Karte löst das halt auch einen Effekt aus, wenn sie auf den Friedhof gelegt werden. Also ist das auch wieder nicht schlecht. So, dann haben wir da wieder eine, die kein Opfer braucht. Und zwar ein Thronangreifer. Ist eine Krieger-Flip-Effekt-Karte. Und zwar ist der Flip-Effekt von der, dass ich ein Monster auf dem Spielfeld von meinem Gegner kann wählen und Kontrolle über das gewünschte Monster mit dieser Karte da tauschen. Der Effekt kann nicht in der Battlephase aktiviert werden. Das ist egal, das spielt keine Rolle. So, dann haben wir ein Fusionsmonster. Und wir sind mittlerweile auf 4 Zuschauer. Alle miteinander und herzlich willkommen. So. Amazonische Tigerdame. Darum ist da das Babyviech da, das Baby-Tigerli da, kann sich in die verwandeln und ist darum gleich nützlich, auch wenn es sonst keinen Effekt bringt. So. Dann kann ich dann das benutzen für die Fusion plus sonst noch irgendein amazonisches Monster. Alles klar, cool. Und der kann einmal pro Kampf. Nur einmal pro Kampf? Also meint ihr damit das Duell oder im Battleface? Jede Battleface. Alles klar. Battleface. Falls die Karte angreift, während deiner Schadensberechnung, du kannst
die Karte nur während der Schadensberechnung 500 Attack erhalten lassen. Falls dieses amazonische Monster ein Monster von meinem Gegner angegriffen hat, nach der Schadensberechnung. Du kannst ein offenes Monster wählen, das den Gegner kontrolliert. Es verliert 800 Attack. Monster, die den Gegner kontrollieren, können kein amazonisches Monster angreifen. Cool. Außer dem da. Oh, okay. Ja gut, ist auch nicht so schlimm. Ich meine, das kann ja Baba stark werden. Also je nachdem sehr, sehr guter Effekt. Und dann haben wir da noch eine amazonische Weise. Genau, du sagst es, Bro. Am Ende vom Damage Step, falls die Karte angegriffen hat und sich immer noch auf dem Spielfeld befindet, wähle eine Zauber- oder Fallenkarte, wo den Gegner kontrolliert und zerstört. Ich kann nicht mehr reden. Zerstört das gewählte Ziel. So, alles klar. Boah, das ist wirklich verdammt schwer, da gleichzeitig lesen und auf Schweizerdeutsch übersetzen, Mann. Es tut mir leid für all die Sprachfehler, die ich gemacht habe, machen und machen wird. Aber das geht nicht anders. Geschrieben, was geht ihr zwei? Weh, der Agüsli! Ja, nicht viel, nicht viel. Bei dir kommt schon noch. Ja, das habe ich gerade sagen. Höchstwahrscheinlich schon wieder duschen. Oder er ist noch da. Keine Ahnung. Who knows, who knows, who knows, who knows. Aber falls du noch kommst, komm Party, Digi, komm Party! Ja, ich habe, wo ich mit Slifer gefightet habe, ich habe Glück gehabt, man. Okay. Ich habe kein Monster richtig beschwört. Ich habe die ganze Zeit so viel Karten ziehen lassen, dass der einfach mal keine Karte mehr gehabt hat. Am Schluss. Läuft. Ja, geil. So, mir ist gerade eingefallen, dass wir bei ihm ja auch hätten können anfangen, nur müssen wir beim Großvater halt anstatt 3 Packs öffnen, dass es stimmt, öffnen wir bei ihm halt einfach 6. So. Wie machst du das? Du hast einzeln oder? Ja, ich mache es einzeln. Ich merke mir einfach, wie viel ich geöffnet habe. Bei dem Mai habe ich jetzt die 3 gemacht. Jetzt beim Großvater. Nee, ich mache jetzt einfach bis der Großvater voll ist. Ja, das habe ich mir auch überlegt, aber das kann ein bisschen eintönig werden. Ich will ja meine Zuschauer da ein bisschen Abwechslung gönnen. Die haben schon Abwechslung, wenn sie Ja, schwarzes Loch. Sprachfehler zuhören. Ja, das sollte es eigentlich ziemlich amüsant machen. So, und schwarzes Loch wissen wir ja alle, was es macht. Gut, Ruf der Finsternis. Alle durch Wiedergeburt hergestellten Monster werden auf dem Friedhof geschickt. Ah, es wird immer besser. Ich rede schon wieder Murat. Ja, Murat, okay. Du meinst, dass du ich redest. Für dich wäre eigentlich der pökelnde Hauptmann interessant. Wenn diese Karte als Normalbeschwörung beschworen wird, dann Doppelpunkt, du kannst eine Karte von deiner Hand ins Deck mischen, dann ziehe eine Karte, dann kannst du sie als Spezialbeschwörung beschwören, falls es ein Monster ist. Oh cool. That's nice. Weil ich stehe ja auf sehr mighty Karten und die brauchen meistens andere zum Opfern. Genau, das Ding ist halt der Hauptmann, also der hat nur 1200 Angriff, da musst du halt immer aufpassen. Gut, der kann ja durch andere Karten schützen, weißt du, das ist ja kein Problem. Ja. Ja, aber dafür kannst du ja dann, wenn du Glück hast und dann richtig, sagen wir da, geflügelter Drache oder das Ra oder Dings ziehst, dann grad.
Warte bitte noch kurz, einen kleinen Moment. Außerdem kann während die Karte da auf dem Spielfeld liegt keine Wiedergeburt gespielt werden. Was auch nicht schlecht ist teilweise. So, okay. Habe Ende, Ja. sorry. Falls sich alle der folgenden 5 Karten in deinem Friedhof befinden, Exodia die verbotene rechte Hand. Beschwöre Exodia Necros. Ah, okay. Das ist für Exodia Necros. Cool, cool. Der tote Exodia. Das ist eine Ausrüstungskarte, der Surier Jägerguss, wo all meine Erdmonster. Ah, nein, Quatsch. Quatsch. Ich nenne das jetzt meine Anti-Ausrüstungskarte. Wenn der Gegner Erdmonster hat, dann kann ich die legen und sie verlieren alle 500 Attack und erhalten. Nein. Die kann ich auch für mich brauchen. Sorry, ich habe Yep. sie vorher falsch gelesen. Ich habe sie jetzt richtig gelesen. Ich habe vorher eben gelesen, dass sie Attack und Defense verlieren. Und aber das ist eventuell gar nicht schlecht so. Weil wenn ich jetzt eins habe, wo sowieso in Defense ist, dann kommt das natürlich noch mehr Defense über. Wenn der Gegner jetzt da halt noch Erdmonster hat, muss ich das halt auch eingehen. Wenn er keinen hat, dann umso besser für mich. Oder ich kann sie eben auch gegen den Gegner nutzen, wenn er ein sehr starkes Angriffsmonster hat, wo Erde ist, dann verliert das natürlich 500 Attack, was auch nicht schlecht ist. Also jedenfalls gute Karte. Dann der wütige Meereskönig, so eine Opferkarte. Und wahrscheinlich kann man ihn auch noch für irgendeine Fusion benutzen, wenn ich das richtig im Kopf habe. Ja, halt die Fusionen. Ja. Und dann haben wir da den mysteriösen Puppenspieler. Den habe ich im Real Life auch. Und der kann jedes Mal, wenn du einen Gegner, wenn du oder dein Gegner Monster als Normal- oder Flip-Beschwörung beschwört, erhöht deine Life Points um 500 Punkte. It's nice, oder? It's nice. Ich mag diese Karte. So. Dann, also ich habe jetzt natürlich den Effekt nicht mehr kennt. Ich mag sie jetzt, weil ich den Effekt jetzt gerade gelesen habe. So. Ich glaube nicht, dass ich die früher oft benutzt habe. Ich bin früher so einer von denen gewesen, der probiert hat, so ein Deck zu erstellen aus Karten, wo ihm möglichst etwas bringen, aber gleichzeitig auch noch cool aussehen, versteht ihr? Und da hat für mich der nicht dazugehört, obwohl ich jetzt eben so halt langsam andere Einstellungen habe und so. Und ich finde jetzt halt so Puppenspieler etwas recht Geiles, weil ein Puppenspieler halt auch Bezug so auf die Real-Welt hat. Das wird da oft gemacht, so dass die Leute eins auf Puppenspieler machen und andere Leute gar nicht checken, dass sie als Puppe benutzt werden. Das finde ich recht witzig. So, und dann haben wir da eine Fallenkarte. Haus der Klebestreifen. Wenn ein Monster, das den Gegner beschwört, mit Ausnahme von Spezialbeschwörungen, eine Defense von 500 oder weniger hat, ist es zerstört. Oh, böse. Es gibt sehr viele extrem starke Karten, wo halt null Defense, aber sehr, sehr starke und hohe Attack haben. Das geile Karte, muss man schon sagen. Übel. Dann, was ist denn das da? Mosaik Manticore. Das sagt mir etwas, wieso kenne ich die Karte? Sieht auch cool aus so. Während der Standby-Phase von dem nächsten Spielzug, nachdem du dir die offene Karte als Tributbeschwörung aufs Spielfeld beschworen hast, beschwör so viele Monster wie möglich als Spezialbeschwörung vom Friedhof, die für ihre wofür ihre Tributbeschwörung verwendet worden sind. Sie können keinen Angriff deklarieren und ihr Effekt wird annulliert. Oh, okay. Aber
nur in dem Spielzug, wo sie beschworen werden, oder komplett? Ich nehme an komplett, hä? Ja gut, aber dann kann man sie immer noch als Defense nehmen, das ist auch nicht schlecht. Und dann die letzte da, so, Mochitsure. Wenn ein Monster vom Spielfeld auf deinen Friedhof gelegt wird, sogar während des Damage Steps, jetzt habe ich es wieder auf Hochdeutsch vorgelassen, egal. Wähle ein Monster auf dem Spielfeld und zerstöre es. Oh, sehr schön, voll easy. Läuft, geile Karte, geile Karte. Okay. So. Wow, ich merke gerade, ich bin fett stoned. Geile Bon, Alter, geile Bon. So, dann. Das ist Kartenpack Nummer 2 vom Großvater, ja. Nachdem haben wir noch 4 zu machen. Bring. Mega-Wandler. Solange deine Life-Point niedriger sind als die deines Gegners, sorry, ich muss das jetzt so auf Hochdeutsch vorlesen, aber ich habe ja da den schönen Schweizer Dialekt, das kommt gleich lustig über. Ich bin jetzt gerade ein bisschen zu stoned, um alles übersetzen. Solange deine Life-Points niedriger sind als die deines Gegners, werden die Attack des ausgerüsteten Monsters gleich dem Doppelten seiner Grundattack. Okay. Okay. Also, Solange deine Life Points höher sind, werden die Attack des ausgerüsteten Monsters gleich der Hälfte seiner Grundattack. Okay. Okay. soll ich das erklären? Ja, gern. Also, wenn du weniger Life Points als den Gegner hast, sagen wir, den Gegner hat 8000, du hast 7000. Und du hast einen Monster, der 1200 Angriff hat. Dann wird sein Angriff verdoppelt. Ah. 2-4. Aber wenn es dann umgekehrt ist, dass der Gegner weniger Life Point hat als du, dann wird von 1200 halbiert auf 600 aber. Oh, okay, okay. Also das ist quasi wie ein zweischneidiges Schwert. Ja, ja, schon. Sagen wir so, aber du müsstest halt ein Monster haben, der 2000 Angriff hat, oder? Und dann auf 4000 aufpushen mit anderen Ausrüstungskarten und nachher dann noch drauf klatschen. Und dann hast du ein Monster, der 8000 oder mehr als 8000 Angriff hat. Ja, voll, ist übel. Aber halt nur, wenn meine Life Points niedriger sind als die von dem Gegner. So springt mir die Karte nicht wirklich etwas. Ja, genau. Ja, nu? Passt, passt. Gut, dann haben wir da zweimal Horn des Lichts bekommen, so, also halt, das ist der Name von meinem Penis. Okay. So, dann... Warte, jetzt geht's wieder, jetzt bin ich nicht mehr so stoned. Erhöht Defense vom Monster, das mit dieser Karte ausgerüstet wurde, ist um 800 Punkte. Wenn die Karte vom Spielfeld auf den Friedhof geleitet wird die Karte oben drauf auf dein Deck zurückgelegt. Wenn du 500 Life Points zahlst. Ah, das heisst, ich kann sie also mit 500 Life Points dann gerade wieder zurückbekommen. Genau, aber dafür würde ich halt, ja, dafür würde ich halt die nächste Karte ziehen schon vorlegen. Ja, ja, das ist klar, aber weißt du, wenn ich jetzt da noch ein Monster habe in Defense, wo das kann brauchen, dann ist das vielleicht gar nicht schlecht. So, weißt du, ist okay. Ist jetzt nicht die beste Karte, hat einen blöden Nebeneffekt, wie du sagst, das ist natürlich so. Aber es ist auch nicht die schlechteste. Ja, aber dafür hast du den anderen Dings. Es hat ja noch den einen da. Ich weiß nicht mehr, wie der heißt, aber bei dem zahlst du gar nicht und das wird automatisch immer wieder draufgelegt. Ohne dass du irgendetwas machst. Also wenn ich jetzt den mit dem anderen vergleichen müsste, ist ja, der andere schon besser, klar. Auf jeden Fall. Aber das da ist geil. Millennium Schild.
Alter, Hast du nicht den Zauber und den Follow shit, shit. übergesprungen? Doch, aber weil mir der da ins Auge gesprungen ist. Schau dir das an, Mann. Einfach 3000 Defense, Mann. Geil. Ja, für das muss ich aber ein Monster opfern. Ist egal. Ist es wert. Und dann ist ja noch dazu ein Erdmonster. Ja, no. Macht ja nichts. Ja, mit dem anderen Zauberkarte könnte ich ja nochmal 400 draufklatschen auf Siehst du? Siehst du? Dann hat er aber minus 500 Attack. Macht eh keinen Unterschied. Also. So, dann Falle entfernen kennen wir ja eh. Ritus des Geistes. Wähle ein Grabwächtermonster in deinem Friedhof. Mann, ich rede schon wieder Hochdeutsch. Beschwör das gewählte Ziel als Spezialbeschwörung. Aktivierung und Effekt von dieser Karte bleiben von Tal der Toten unberührt. Okay. Tal der Toten habe ich gerade nicht im Kopf, was das macht. Weißt du das Ja, gerade? das ist Yugi, sein Großvater, seine Lieblingskarten sozusagen. Mit Tal der Toten und alles andere. Ah, so. Und dann mit der ganzen Grabwächter-Dinger. Wo ist der Großvater? Irgendwann habe ich mal schon auswendig gewusst, aber. So, dann da der Sternenboy. Geil. Solange die Karte offen auf dem Spielfeld liegt, erhöht sich Attack von allen Wassermonstern um 500 Punkte und verringert sich der Attack von allen Feuermonstern um 400 Punkte. Sehr gut. Dann böse Hacks. Interessant, interessant. Aber ist eine relativ schwache Karte, wo du sogar noch etwas dafür musst opfern und keinen Effekt hat. Alter, muss ich jetzt da wirklich meine... Ja, egal. So. Machen wir das halt so. Gut, dann... ja, ich finde die da nicht so toll. Auf jeden Fall machen wir das nächste Pack auf, oder? Pack Nummer 3. Auspacken da. So. Grabwächters Anwerber. Okay, da haben wir die Grabwächtermonster, ja? Genau. Easy, easy. So, für die muss man auch nichts opfern. Die hat Effekt, falls die Karte... falls diese Karte, die du kontrollierst... What the fuck, was... Das ist jetzt nicht mein Sprachfehler. Auf deinen Friedhof gelegt wird, füge deiner Hand ein Grabwächtermonster mit 1500 oder weniger Defense von dem Deck hinzu. Das ist chillig. Also quasi ein Monster, der über 2000 Angriff kann haben, aber weniger als 1500 Defense. Ja, voll. Ich bin jetzt gerade Tal der Toten am Suchen. Ich weiß nicht mehr, ob das ein Zauber oder eine Fallenkarte war. So, ne, jetzt gehen wir der Reihe an, nicht was mich interessiert. Regenbogenblume. Das ist Pflanzenmonster und der Effekt. Das Monster kann die Life Points von dem Gegner direkt angreifen. Ah, okay. Das heißt, wenn man die gut aufrüstet, so ist jetzt halt leider, muss man sie dann sehr, sehr aufrüsten, weil sie hat nur 400 Attack. Aber ist okay. Millennium Golem. Das ist einfach stark. Okay. Gut, dann der Millenniumsschild kennen wir ja. Restructor Revolution.
Fügt der Gegner ist Life Points. Ich habe mich gerettet. 200 Punkte Schaden zu für jede Karte, die dein Gegner in der Hand hat. So, dann Grabwächter, Attentäter. Von dem habe ich auch, glaube ich, irgendwie 3-4 Stück Real Life so. Wenn die Karte einen Angriff deklariert, solange die Zahl der Toten auf dem Spielfeld liegt. Du kannst ein offenes Monster wählen, das deinen Gegner kontrolliert. Ändere die Kampfposition von deinem Gegner. Vom gewählten Ziel. So, gut, da. Gaia Schimmerkraft. Du erhältst 3000 Life Points, die sind gut, falls die Karte offen. Falls die offene Karte vom Spielfeld entfernt wird, erhaltest du 3000 Schaden. Ah, okay. Ah, die bleibt also dann auf dem Spielfeld. Alles klar. Und da haben wir nochmal den Mosaik Manticore. Gut. So. Pack Nummer 4, ja. Bring. Herz des klaren Wassers. Falls das Monster, das mit der Karte ausgerüstet wird, Attack von 1300 oder höher hat, zerstört die Karte. Das Monster, das mit der Karte ausgerüstet wird, wird durch das Ergebnis vom Kampf... Was? Sorry, ich muss das auf Hochdeutsch lesen, ich check's nicht. Das ist zu viel, was ich da muss ändern, um es auf Schweizerdeutsch zu sagen. Das ist... die Deutschen haben eine komische Aussprache. Falls das Monster, das mit dieser Karte ausgerüstet wird, eine Attack von 1300 oder höher hat, zerstöre diese Karte. Das Monster, das mit dieser Karte ausgerüstet wird, wird durch das Ergebnis eines Kampfes oder einen Effekt, der ein Ziel bestimmt, nicht zerstört. Okay, gut, führe die Schadensberechnung normal durch. Aber wenn das Monster jetzt... wenn das Monster jetzt eine höhere Attack als 1300 hat, dann wird die Karte da ja zerstört. Aber bleibt dann der Effekt davon gleich bestehen? Ja, der Monster wird nicht zerstört. Okay. Falls das Monster, das mit dieser Karte ausgerüstet wird, eine ATK von 1300 oder höher hat, zerstöre diese Karte. Das Monster, das mit dieser Karte ausgerüstet wird, wird durch das Ergebnis eines Kampfes oder einen Effekt, der ein bestimmtes Ziel bestimmt, nicht zerstört. Nein, also es müsste einfach ein Viech sein, wo bis maximal 1300 Angriff hat. Ah, okay, sonst kann ich die da einfach nicht benutzen, sozusagen. Genau. Okay, dann hätte es das auch anders können schreiben. Das ist Ja, die haben, viele von den Übersetzungen sind halt auf Deutsch für die Katze. Richtig behindert. Gut, danke dir, Momo. Bitte, bitte. Alle Wassermonster erhalten 500 Attack und verlieren 400 Defense. Wenn du fertig bist, sag Bescheid. Alles klar. Dann haben wir da den das ist einfach so ein Fischhang. Misairusame. Okay, von mir aus. Dann der dunkle Angreifer, auch irgend so ein Zombie-Viech, nicht sehr stark. Dann Blitzmeerall. Sehr schwach. Aber wird sehr wahrscheinlich, wenn es so schwach ist, für eine Fusion braucht. Dann, So, sollte ich mal kurz Tal der Toten sagen, was es ist? warte kurz bitte, bis ich da durch bin, dann kann ich eben nachher das nächste, da während du da am Erzählen bist, machen. Ja, okay. Dann da Larvas. Alles klar, ja, so ein schwaches Ding.
Dann pökelnder Hauptmann. Da haben wir ihn ja, der pökelnde Hauptmann. Mhm. Das hat Den Mumu habe ich uns immer, vorher ja, erzählt. den habe ich immer gern gehabt, weil wenn du einen guten gemischten Deck gehabt hast, hast du ein Effektmonster oder ein anderes Zeug können holen, dass du dann die ganz starke aus dem Deck hast können rausziehen. Mhm. Okay, okay. Ja, klingt sinnvoll, oder Leute? Und da Gaias Schimmerkraft kennen wir ja auch. So, jetzt darfst du erzählen, Brudi. Also, Tal der Toten. Alle Grabwächter-Monster erhalten 500 Angriff und Def. Mhm. Karten im Friedhof können nicht verbannt werden. Und alle Karteneffekte oder Zauberkarten oder Fallenkarten, wo der Friedhof oder irgendein Monster im Friedhof ändern würde, Mhm. oder der Friedhof für sich ändern würde, können nicht aktiviert werden, werden alles annulliert durch Tal der Toten. Ah, cool. Also quasi, ich glaube auch Wiederbelebung bin ich mir nicht sicher, aber anderes Zeug, wo du Monster verbannst, damit irgendein Viech, wo du beschworen hast, stärker wird oder sonst irgendwas. Oder dass du Karten verbannst, damit du einen ganz starken OP-Monster kannst beschwören, ist nicht möglich. Mhm. Wenn du Tal der Toten als Feldzauberkarte drauf hast. Okay. Aber für Tal der Toten hat eben auch andere Zauber und Fallenkarten, die Grabwächtermonster dann wirklich unendlich viel stark machen. Mhm. Jetzt darfst du wieder machen. Warte kurz, ich bin da gerade am Lesen. Ja, die waren scheiß Link-Monster habe ich Ja, auch nie gern voll. gehabt. Ja, ich finde, die muss ich nicht vorlesen, weil das ist bei mir noch so weit entfernt, Leute, das wird noch so lang gehen. Wahrscheinlich werden wir da dann erstmal so Ende Jahr dazu kommen. Das wird ein längeres Projekt da mit Yu-Gi-Oh! Ja, mir fallen nur noch vier Karten vom Yugi, sein Großvater. Okay, cool. Ich habe 310 von 314. Ja, läuft. Dann haben wir da einen unnötig teuren, weil er recht schwach ist, Gestalttyp. Muss man eine Karte dafür opfern, finde ich behindert, da er nur 1200 Angriff und 1700 Defense und keinen Effekt hat. Ja, du darfst halt, wenn ich reingrätschen darf, nicht vergessen, am Anfang hat es kaum ein Monster gehabt, außer halt der weiße Drache und der schwarze Zauberer, wo mehr als 2.000-3.000 Angriff gehabt haben oder so. Die meisten sind irgendwo um die zwischen 500 und 1200 gewesen. Ja, aber gleich, das ist unnötig teuer. Schau, da bei der Fee da oben kann ich es eher akzeptieren, die hat wenigstens 1800. Welche Fee? Die Orion Kampfkönig hat aber auch keinen Ah, okay, Effekt. ja, ja. Ja, das verstehe ich. Sage, ich verstehe es schon. Aber auf der anderen Seite sehe ich halt nie, früher ist das halt so gewesen, dass die meisten Viecher keinen Effekt haben, nichts haben und einfach schwach gewesen sind. Ja. Irgendwo durch. Ja, aber das hat halt auch Duell ein bisschen verlängert. Das ist wiederum auch Ja. schön gewesen, so. So, dann Grabwächter, Speerkrieger. Falls die Karte ein Monster in Verteidigungsposition Falls, falls diese Karte ein Monster in Verteidigungsposition angreift, füge deinem Gegner durchschlagenden Kampfschaden zu. Das heißt, es greift seine Life Points direkt an. Direkt an. Voll. Ja, ohne die Differenz vom Dings, oder doch mit der Differenz vom Verteidigung einzuberechnen. Oder vielleicht auch gar nicht, dass du direkt 1500 kannst, Schaden zufügen. Voll. Ich Eines tippe von mal auf beiden. das. Wir probieren es aber aus. Ich werde mir so ein Grabwächter-Deck machen.
So, dann Großschnabel. Das ist ein Dodo. Ich kenne die Vögel, die sind ausgestorben, weil sie blöd gsi sind. Also, for real, die sind recht blöd gsi. Man hat das Skelett von denen an richtig behinderten Ort gefunden, wo man ganz klar hat können sagen, wie die Skelette hingekommen sind. Nicht nur durch Raubtiere, obwohl sie auch durch Raubtiere und sonstige Jäger ausgerottet worden sind. Aber die sind auch so, weißt du, unterhalb von Klippen gefunden worden, wo oben so hure viele Spuren gefunden worden sind und unten dann plötzlich hure viele Knochen. Klippe, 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 fliegen, fliegen, scheiße, geht nicht. Exodia Necros. Schön, schön. Grafikkarte, finde ich. Wenn den Gegner Raigeki aktiviert, annulliere seinen Effekt und falls du das machst, zerstöre alle Monster, die dein Gegner kontrolliert. Du drehst also Raigeki um, sozusagen. Ja, so in etwa. Ah ja, nö, es heißt ja auch Anti-Raigeki. Das wollte ich jetzt nicht wollen sagen. Lies erst den Titel, Jay. Lies erst den Titel. Du sagst es deinen Zuschauern selber. Lies erst den Titel, bevor du so Sachen machst. Lies erst den Titel. Stahlhülle. Ein Wassermonster, das mit dieser Karte ausgerüstet wird, erhöht seine Attack um 400 Punkte und verringert seine Defense um 200 Punkte. Wieder so eine, alles klar. Ich habe jetzt fast 900 irgendetwas Karten vom Großvater gekauft. Chillig, chillig. 942. Katze des Unglücks, oder? Geheuerhunger. Ich meine Ungeheuer. So, Flip-Effekt. Bestimme eine Falle von deinem Deck und leg sie. Bestimme eine Falle von deinem Deck und leg sie auf dein Deck. Ah, oben aufs Deck meinet's. Mhm. Oder falls Tal der Toten auf dem Spielfeld liegt, kannst du die Falle stattdessen in deiner Hand hinzufügen. Oh, auch geil, auch geil. Das hat ja der andere gehabt. So. Aber Großvater spielt hauptsächlich halt mit Tal der Toten und all der Grabwächtermonster. Okay. So, und das dürfte jetzt der letzte sein, wo wir da beim Großvater investieren, wenn ich das jetzt richtig im Kopf habe. Also jetzt gerade für den Moment so. Und dann haben wir da nochmal Grabwächter, Anwerber. So, ist gegeben. Dann der Mosaik-Manticore, wir haben einen Krötenmeister, wir haben das Schicksalslicht, wir haben Oktoberfest, Oktoberser. Das sieht für mich aus wie die Vorlage zu den Dings, zu den Grindelor bei Harry Potter, die Viecher, die im See leben. Dann haben wir da den Skelengel. Ah, so, Skelengel. So. Ist ein Flip-Effekt und zwar, dass ich eine Karte ziehen darf. Cool. So. Dann da der tanzen die Elf und Grabwächterdiener. Dein Gegner muss die oberste Karte von seinem Deck auf den Friedhof legen, um mit einem Monster angreifen zu können. Angreifen zu können. Ist das korrekt? Ja. Weil, ja, doch, stimmt. Angreifen zu können. Eben, sie tun da mit dem Komma quasi den Satz vorher wie beenden. Voll. Und sie führen halt, um angreifen zu können. Voll. So, jetzt zu meinem Liebling. Bakura, gib mir ein Karte, ja. Bakura. So, letzter Tag der Hexe. Kann eine Hex vom Spielfeld einfach zerstören. Boom, egal.
Welche? Ah nein, zerstört sogar alle, habe ich falsch im Kopf gehabt, sorry. Gut, habe ich nochmal gelesen. Zerstört alle. Egal wem gehört, alle, mach kaputt diese. Futsch. Ja, Ist da muss Arsch. ja viele Karten aufpassen, weil, sagen wir, spezifische Fallenkarten, die auf Drachen gehen, da sind auch deine Drachen beeinflussen und Ja, voll, anders. voll. Das ist so irgendwie scheiße gemacht. Voll, voll. Jetzt habe ich Shithead. so klugscheisserisch dort anfangen, weißt du, und erzähl's dann gleich zuerst mal falsch, oder? So, Ja. aber jetzt da, Schädelsoma. Beschwöre diese Karte als Spezialbeschwörung. Als Effektmonster. Zombie Finsternis Stufe 4, Attack 1800, Defense 500. In die Verteidigungsposition. Diese Karte ist zusätzlich weiterhin eine Falle. Falls diese Karte auf diese Art beschworene Karte Falls diese auf diese Art beschworene Karte durch Kampf zerstört wird, füge deinem Gegner Schaden in Höhe der ATK des Monsters zu, das sie zerstört hat. Okay, Ja, die Falle Monsterkarte liebe ich am meisten. voll. It's nice, dann gut. Ja, die kannst du halt beschwören, ohne dass du irgendein Opfer anbringen musst. Voll. Macht man natürlich am besten, wenn man irgendwie Lichtschwerter geleitet hat oder so. Dass der Gegner gerade nicht kann angreifen kann, weil sonst bist du relativ schnell zerfickt mit diesen 500 Defense. Dann ist der Plan versaut. Ja, nee, Ah da kannst du nein, in Angriff lassen. stimmt. Du kannst sie auch einfach so lassen, weil die wird ja, falls sie durch den Kampf zerstört wird. Ja, oder halt du kannst ja Stimmt. die kannst ja beschwören, zwei Mhm. Stück, drei Stück und dann ein ganz starke, die als Tribut benutzen und einen ganz starken rausholen. Ja voll, das geht natürlich auch. Das ist geil. Voll. So, dann der adligen Fresserkäfer. Sein Flip-Effekt zerstört zwei Monster auf dem Spielfeld. Gechillt. Strahlender Jedi. Jeral. So. Gut, ziemlich gute Verteidigung so, vor allem für das, dass man nicht mehr so für eine üble Verteidigung man. Wenn die Karte auf den Friedhof geleitet wird, außer falls sie durch Kampf zerstört wird, erhaltest du 1000 Life Points. Falls die Zuflucht im Himmel auf dem Spielfeld liegt. Aha, unter der Voraussetzung. Alles klar. Okay. Ja gut. Dann dunklen Nebel. Einmal pro Spielzug, du kannst ein Monster im Friedhof von deinem Gegner wählen. Wirf ein Monster vom Typ Unterweltler ab und falls du das machst, verbann das gewählte Ziel. Okay, interessant. Goblin-Zombie. Effekt, falls die Karte dem Gegner Kampfschaden zufügt, leg die oberste Karte von seinem Deck auf den Friedhof. Falls die Karte vom Spielfeld auf den Friedhof geleitet wird, fügt deiner Hand ein Zombie-Monster mit 1200 oder weniger Defense von dem Deck hinzu. Chillig. Sieht auch hure geil aus, Mann. Das ist wirklich geil gezeichnet. So. Geil. Dann New Doria. Okay. Ist Unterweltler mit Effekt. Wenn die Karte durch Kampf zerstört und auf den Friedhof geleitet wird, wähle das Monster auf dem Spielfeld und zerstöre das gewählte Ziel. Schön. Fickst du mich, fick ich dich, Biatsch. Geil. Gieriger Goblin. Solange die Karte offen auf dem Spielfeld liegt, kann der Gegner keinen Effekt aktivieren.
der durchs Abwerfen von Karten aus seiner Hand aktiviert wird. Okay. Läuft. Easy. Dann next Pack Nummer 2. Bagheera, gib mir gute Karte, ja. So, jetzt habe ich alles. Haben wir nochmal einen aufgegeben bekommen. Geil. Kann ich überhaupt da Karten wieder verkaufen? Nein, ich glaube nicht. Du hast jetzt halt einfach viel Karten. Ja, eben. Das habe ich jetzt gerade auch so gedacht. Ich schaue jetzt einfach mal alle meine Karten durch. Und so oder so, es sollte auch theoretisch auf 3 limitiert sein. Alles. Dann habe ich wirklich alles Mögliche und plus noch andere Karten. Ich habe jetzt wirklich 942 voll beim Großvater und die 314. Okay, läuft. Ja, ich habe fast 40.000 Points ausgegeben. Ja, bin ich auch dran. So, wertvolle Karte aus dem Jenseits. Wenn du ein Monster mit 2 oder mehr Tribut als Tributbeschwörung beschwörst, ziehe 2 Karten. Cool. Dann Kobolds letzte Rettung, erhöht deine Life Points um 600. Ist immer geil. Dann Nest der Nadelkäfer. Leg die obersten 5 Karten von dem Deck auf den Friedhof. Easy. Wieso nicht, oder? Finde ich jetzt nicht so die beste Karte. Obwohl, es kann dir natürlich auch Glück bringen, wenn du jetzt zum Beispiel irgendwie halt Glück hast mit den Karten, die du auf den Friedhof tust, dann ist dort vielleicht sehr starke drin und du hast gerade Wiedergeburt auf der Hand. Verstehst du? Mhm. So. Dann dunkler Terror-Titan. Jetzt ist gegangen. Dann haben wir da Bikuri-Box, die Fusionskarte da, mit einem groben Clown und Traumclown. Dann haben wir Raketenhand. Wähle ein Monster mit 800 oder mehr Attack in Angriffsposition, das du kontrollierst. Rüste das gewählte Ziel mit dieser Karte aus. Es erhält 800 Attack. Du kannst diese ausrüstende Karte offenlegen und dann eine offene Karte auf dem Spielfeld wählen. Zerstöre sie. Dann ändere die Attack des Monsters, das diese Karte ausgerüstet hat, zu 0. Zusätzlich kann seine Kampfposition nicht geändert werden. Du kannst nur einen Effekt von Raketenhand pro Spielzug verwenden und in dem Spielzug nur einmal. Okay. Wasserkocher. Sollten sich Monster mit dem gleichen Namen auf dem Spielfeld befinden, erhöhe die Attack und Defense aller Monster desselben Namens um 500 Punkte. Okay. Interessant. Gut, weiter. Bagheera, gib mir gute Karte, ja. So. Jetzt bin ich gerade mit Yami Bakura am Fertig. Das erste Mal er mit seinen scheiß fucking Fallenkarten regt auf. Ja. Da wurde Finale. Ja, ich weiß, was du meinst, Bro. Zum Kotzen, Mann. Oh, der Argus ist online. Denkst du, er kommt neue Party? Denkst du, er kommt? Vielleicht, oder? Vielleicht kommt er. I don't know. Vielleicht. Er hat nichts dazu gesagt, aber vielleicht kommt er. Zombie-Effekt beim Shuten Doji. Ich glaube, ich habe das sogar richtig ausgesprochen. Einmal pro Spielzug. Du kannst
einen von diesen Effekten aktivieren. Verbannt 2 Zombie-Monster von deinem Friedhof, ziehe eine Karte. Wähl eine von deinen verbannten Zombie-Monster und leg das gewählte Ziel auf dein Deck. Ha, okay. Ah, da kann ich entweder oder machen. Ich kann sie verbannen oder zurückholen. Schön. Finde ich gut. Chillig, chillig. Dann Comic-Hand. Wertvolle Karte aus dem Jenseits, dunkler Nebel, Thunmaske, Ruf der Mumie. Das haben wir noch nicht gezogen. Ich kenne sie zwar, aber das haben wir noch nicht gezogen. Einmal pro Spielzug. Du kannst ein Zombie-Monster als Spezialbeschwörung von deiner Hand beschwören. Du darfst kein Monster kontrollieren, um den Effekt aktivieren und auflösen können. So ist das. Jawohl. Dann böses Schwert. Und nochmal eine Raketenhand. Okay, weiter. Jetzt glaub letzte von Bakura. Und ich habe habe jetzt schon verloren. 3 von ihm gezogen? Egal. Ich hasse das, Mann. Bakura. Ja, Bakura ist ein Wichser. Er zerfickt alle. Er zerfickt. Das ist sogar schlimmer als ich. Ja, mit dem anderen, wo Exodia hatte. Voll easy. Okay. Zombie-Meister. So. Einmal pro Spielzug. Du kannst ein Monster von deiner Hand auf den Friedhof legen und dann ein Zombie-Monster von der Stufe 4 oder niedriger in beliebigen Friedhof wählen. Oh, interessant. Beschwör das gewählte Ziel als Spezialbeschwörung. Das Monster muss offen auf dem Spielfeld liegen, um den Effekt zu aktivieren und aufzulösen. Okay. Dann Diabound Colonel, den haben wir auch schon gezogen. Traumclown kennen wir auch. Auswanderungsstopp. Karten, die vom Friedhof ins Deck zurückgelegt werden, werden stattdessen aus dem Spiel entfernt. Ha. Okay. Interessant. Dann seelenabsorbierender Knochenturm. Zombie mit Effekt. Falls du ein anderes Monster vom Typ Zombie kontrollierst, kann dein Gegner die Karte nicht als Ziel für Angriff wählen. Jedes Mal, wenn Monster vom Typ Zombie als Spezialbeschwörung beschworen werden, leg die obersten 2 Karten vom Deck von deinem Gegner auf den Friedhof. Geil! Nice. Einfach so, ne. Aber Spezialbeschwörung musst du legen auf Friedhof, diese Biatch. So, und wir haben den Humpty Grumpty. Cool. Zombie-Version vom Humpty Dumpty. Einmal pro Spielzug. Du kannst die Karte in verdeckte Verteidigungsposition ändern. Falls die Karte als Flip-Beschwörung beschworen wird, sie erhalten bis zum Ende von dem Spielzug 800 Attack. Okay, interessant. Das heißt, so wenn man sie erstmal in Flip-Beschwörung hat, dann kann man direkt bösharten Angriff machen. Und dann kann man sie wieder umdrehen. Und dann haben wir da wieder letzter Tag der Hexe und da haben wir noch eine Unterweltler Reflexion 1. Okay, gibt es da mehrere und wenn man alle hat, machen die etwas mit irgendeiner Zauberkarte, nehme ich mal an. Und was machen die? So viele Fragen, keine Antworten darauf. So, Joey Wheeler, jetzt bist du dran. 3-mal bei dir ziehen, hä? Komm und schnapp sie dir. Komm, Yu-Gi-Oh! schnapp sie dir. Eine Pokémon Yu-Gi-Oh! Ja, Mann. Jin, Befreier der Rituale.
Wenn du ein Monster als Ritualbeschwörung beschwörst, kannst du diese Karte als eins der für die Ritualbeschwörung benötigten Monster von deinem Friedhof verbannen. Ha, schön. Falls ein Spieler ein Monster mit dieser Karte als Ritualbeschwörung beschwört, kann der andere Spieler keine Monster als Spezialbeschwörung beschwören. Solange das als Ritualbeschwörung beschworene Monster offen auf dem Spielfeld liegt. Machen wir das amig bitte ein bisschen einfacher geschrieben. Ah. Babydrache, yay! Glücksspiel. So viel zum Lesen, ich habe gerade voll keinen Bock. Mumu, willst du vorlesen? Nein. Du kannst die Karte nur aktivieren, wenn die Hand von dem Gegner 6 oder mehr und deine Hand 2 oder weniger Karten enthalten. Wirfe Münze und wähl Kopf oder Zahl. Wenn du richtig vorausgesagt hast, ziehe bis deine Hand 5 Karten erhalten. Wenn du falsch vorausgesagt hast, überspring den nächsten Spielzug. Das ist doof. Ritualwaffen. Nur Ritualmonster von der Stufe 6 oder niedriger mit der Karte aus... ist nur... Weißt du, ich überspringe einfach Wörter. Okay, es erhaltet 1500 Attack und Defense. Okay, ist aber böse. Geil, geil. So, dann Karte des Rotensteins. Lege ein rotäugig Monster der Stufe 7 von deiner Hand auf den Friedhof. Ziehe 2 Karten und du kannst ein rotäugig Monster der Stufe 7 von deinem Deck auf den Friedhof legen. Du kannst nur eine Karte des roten Steins pro Spielzug aktivieren. Okay, und wieso soll man das machen? Du kannst dann halt ein Ding holen. Und auf den Friedhof legen. Ah ja gut, ja voll, mit Wiedergeburt kann man sie dann natürlich gerade rausholen, Ja. stimmt, ja voll. Und wenn du Wiedergeburt, es hat noch ein paar andere Zauber und Fallenkarten, wo dann ein rotäugiger Ja, ich Monster nehme jetzt einfach direkt holen. Dings da Wiedergeburt als Beispiel. Es gibt ja ganz viele Monsterkarten, die den Effekt haben, dass du kannst Karten aus dem Friedhof holen. Genau. Dann 1000 Drachehammer und Sprengkugel. Falls diese Karte in verdeckter Verteidigungsposition von einem Monster des Gegners angegriffen wurde vor der Schadensabrechnung, rüste das angreifende Monster mit dieser Karte aus. Dann während der nächsten Standby-Phase deines Gegners zerstöre das Monster, das mit dieser Karte ausgerüstet ist. Und falls du dies tust, füge deinem Gegner Schaden in Höhe der Attack zu, die das zerstörte Monster auf dem Spielfeld hatte. Okay. Hermos Raketenkanone. Da muss mit Klaue des Hermos als Spezialbeschwörung beschworen werden. Verwende dabei ein Kriegermonster. Falls diese Karte als Spezialbeschwörung beschworen wird, wähle ein anderes offenes Monster auf dem Spielfeld. Rüste es mit dieser Karte aus. Es kann während jeder Battle Phase einen zweiten Angriff durchführen. Zusätzlich, falls es ein Monster in Verteidigungsposition angreift, füge deinem Gegner durchschlagenden Kampfschaden zu. Schön. Alter, fick dich, Mann. Wieso hat er immer so viel Glück, ey? Da weiß ich nicht. Der Balance von dem Spiel ist für den Arsch. Alter, aber ich glaube, ich mache jetzt dann da mal einen Cut.
und schau mal, ob ich da irgendwas zu essen habe und dann machen wir nachher dann den zweiten Part und im zweiten Part, ganz ehrlich, es schießt mich an, jedes einzelne vorlassen. Wir schauen, wie wir das dort machen. Wahrscheinlich lese ich einfach die vor, die mich gerade interessieren und dann bei den anderen einfach nur die Namen. Weil eventuell springt dort am Murat etwas ins Ohr und dann hören wir dort auch noch etwas drüber. Gut, in dem Fall, Leute, würde ich sagen, mit dem geöffneten Pack da machen wir jetzt mal Ende. Danke Schluss. fürs Zuschauen und bis nachher. Peace.